Okay, jetzt kommen wir zu einem Samba Reggae, 1, 2, 1, 4, Böbel. Okay, jetzt gehen wir mal ins Tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 Takte zusammen und 4 Takte du alleine. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Und wieder zusammen. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 1, 3, 4. 2, 4. 1, 3, 5. 2, 4. 2, 4. 2, 4. Und zu da. Okay, super. Dann wünsche ich viel Spaß beim Üben.